Schleifende Scheibenbremsen sind der absolute Nervenkiller beim Mountainbiken, deswegen zeigen wir euch heute, wie man mit wenigen Handgriffen die Scheibenbremse schleiffrei einstellt. Wenn die Bremse ständig quietscht oder sich das Laufrad nicht frei dreht, wird es Zeit, dass man den Bremssattel mal richtig einstellt. Der Bremssattel ist mit zwei Schrauben an der Federgabel befestigt und die lockern wir im ersten Schritt. Der Bremssattel hat hier zwei Langlöcher und kann deshalb, wenn die Schrauben gelockert sind, auf der Bremsaufnahme hin und her geschoben werden. Wenn man von hinten auf den Bremssattel sieht, sieht man die Bremsscheibe zwischen den zwei Bremsbelägen und die Kunst ist es jetzt, die Bremsscheibe genau mittig zwischen den Bremsbelägen zu platzieren, ohne dass sie an einem der Beläge angeht. Wenn die Schrauben locker sind, am besten eine Schraube leicht fest anziehen, so dass man den Sattel hin und her schieben kann und dann anfangen, den Sattel am anderen Ende auszurichten. Wenn man denkt, das passt, die untere Schraube festziehen, leicht wieder und oben nochmal nachkorrigieren. Wenn man denkt, dass der Bremssattel jetzt schleiffrei ist, kann man das kurz überprüfen, indem man einfach das Laufrad laufen lässt. Wie in unserem Fall hört man jetzt nichts mehr und das Laufrad läuft frei, das heißt, es passt. Dann kann ich die Schrauben final festziehen. Beim Festschrauben verschiebt sich der Bremssattel oft nochmal, deswegen mit der Hand den Bremssattel sichern. Achtung, nicht mit roher Gewalt hier unten arbeiten, sonst reißt es die Gewinde aus dem Gabelcasting raus. In unserem Fall läuft das vordere Laufrad jetzt wieder total frei. Wenn es bei euch nicht funktioniert hat, gibt es nur die Möglichkeit, dass die Beläge total verschlissen sind oder die Scheibe achtert. Wenn die Beläge verschlissen sind, müssen die ausgetauscht werden. Wenn die Scheibe achtert, kann man die mit leichten Handbewegungen wieder gerade biegen oder man bremst sie einmal komplett heiß. Oft springt die Scheibe dadurch in die ursprüngliche Form zurück.